Hallo ihr zwei, hallo. Na mein Junge, oh du bist aber dünn geworden. Hast du nichts zu essen gekriegt auf den Bergen? Gott, oh Gott bist du. Und eine Riesenwunde hast du da. Oh, ich geb dir was zu essen, ja. Gott, ja, eine Riesenwunde. Jetzt kriegt ihr was zu essen von mir. Und Ohren auch eine Wunde. So dünn bist du geworden. Ach, wie diese Bauern auf euch achten, ne. Arbeiten sollt ihr für sie. Diese Dreckschweine, ehrlich, diese Dreckschweine. Diese Dreckschweine. Ich bin froh, dass du wieder da bist. Hallo mein Schatzemann. Na, hallo mein Schatzemann. Jetzt ist erstmal richtig, ja. Du kriegst auch. Du kriegst auch. Na logisch. Guckt mal an, wie dünn der geworden ist. Ist ja furchtbar, ne. Guckt euch das mal an. Schlimm. Du kriegst auch, Schatzemann.